Hello YouTube! Aion 2 ist am 19. November on the line. Wir können das Spiel jetzt schon runterladen und uns registrieren, ohne irgendwie VPN zu benutzen, ohne irgendwas zu zahlen. Das geht, weil wir auf den taiwanischen Servern spielen können. Hoffentlich haben wir nicht so einen hohen Ping da, aber dafür würde es auch eine Lösung geben. Alle Sachen, wo ich jetzt bespreche, sind unten in der Beschreibung noch verlinkt und beschrieben. Also, erster Schritt, wir gehen bei NC rein und da müssen wir Taiwaner suchen. Dann unser Geburtstag eingeben. Dann hier alles akzeptieren, weiter, bestätigen. Dann E-Mail-Adresse rein. Dann müsst ihr eine E-Mail schicken. Da müsste dann bei eurem E-Mail ein Code kommen. Da warten wir schnell. Voilà, da ist er schon. Schnell Copyright, rein da. Code bestätigen, Passwort. Vielleicht ist auch gut, wenn ihr eine E-Mail-Adresse nehmt, wo jetzt nicht gerade euer Hauptdings ist. Registrierung abschließen. Voilà. Dann hier anmelden. Voilà. Jetzt haben wir uns hier schon angemeldet. Jetzt gehen wir auf Purple und laden uns Purple herunter. So, wir haben Purple runtergeladen. Was ihr jetzt nicht gesehen habt, bitte sucht Global aus, wenn ihr euch anmeldet. Dann habt ihr das mit dem Account, wo wir gerade vorne erstellt haben. Dann Aion. Voilà. Haben wir hier. Anzeigen Purple. Und jetzt können wir das schon vorinstallieren. Da müssen wir schnell hier natürlich. Okay. Installieren. Und voilà. Wird installiert, ohne irgendwas großartig zu runterzuladen oder sonst was. So einfach ist das. Ich werde das Game direkt am ersten Tag streamen. Ich brauche noch Leute, wo mit mir das zocken, also gerne kommentieren hier, liken das Video, wenn ihr mit mir zocken möchtet. Welchen Server wieder aussuchen, schau mir dann noch, wo dann die meisten deutschen Streamer drauf sind, dass man einfach halt mehr deutschsprachige Leute auf dem Server hat. Ja, und das war's. Ich danke euch fürs Zuschauen und wir sehen uns in Aion 2.